Siehst du die Stadt, wie sie da drüben ruht? Sich flüstern schmiegelt in das Kleid der Nacht. Es gießt der Mond, der Silberseide flut. Auf sie herab, in zauberischer Pracht. Der laue Nachtwind weht die Atem her. So geisterhaft, verlöschend, leisen Klang. Sie weint im Traum, sie atmet tief und schwer. Sie nispelt, rätselvoll, verlockend bang. Die dunkle Stadt, sie schläft im Herzen meinen. Mit Glanz und Gut, mit Qual voll bunter Pracht. Doch schmeichelnd schwebt um dich ihr Wiederschein. Gedämpft zum Flüstern, gleitend durch die Nacht. Ein Gedicht von Hugo von Hofmannsthal Doch, das war ein Gedicht von der sitzt. Immerhin, wie ich sie in der Mitte. Bei uns im Nachbarn und Fäumieran bei der Säge. Geisterhaft, meine sfäum... ...ist der Wind. Von Fäumstan.